Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 4 Thieves End auf Pelzig. Yo, jetzt geht's hier runter. Erstmal der Affensprung gemacht. Dann können wir wahrscheinlich hier ganz normal runter. Ganz ordinär mal wieder auf dem Boot. Ist nix. Nee. Ach nix. Dass ich hier wieder irgendeinen Schatz verpasse. In der letzten Episode habe ich zwar gründlich geguckt, aber ich habe einen Schatz verpennt. Wo zum Henker sind diese Schutzschalter? Tja. Eine Frucht, die man sich schon seit Jahrhunderten stellt. Wo sind diese Schutzschalter? Und ich habe Schilder zuerst verstanden. Wo sind diese Schutzschilder? Okay. Jetzt gucken wir mal, ob wir da überhaupt reinkommen. Ich bezweifle es ja irgendwie. Großartig. Das war Sully, seid ihr da? zu sehr. Junge, wo zum Henker warst du? Bin am Ziel. War ein paar Mal echt brenzlig, aber... Na, wenn du den Strom abschalten willst, ist jetzt die Zeit. Okay, dauert aber noch einen Moment, bis ich an den Kasten rankomme. Uns bleibt kein Moment. Rafe spaziert hier gleich mit unserem Kreuz raus. Warte, was? Rafe? Rafe ist hier? Ja, Rafe ist hier. Und im Moment ist er der Höchstbietende. Dann überbiete ihn. Womit? So viel Geld habe ich nicht. Sully, wir stehlen es, weißt du noch? Und wenn er den Bluff durchschaut? Wird er nicht. Wir sind bei 90.000. Höre Boah. ich ein weiteres Gebot? Leute, wenn wir das Kreuz nicht kriegen, bin ich so gut wie tot. Ja, und wenn ich den Zuschlag kriege, sind wir alle tot. Sully, du musst mir mehr Zeit verschaffen. Vertrau mir. Zum ersten. Zum zweiten. Was soll's? Bene. 100.000 Euro sind geboten. Grazie. Höre ich weitere Gebote? Oh, jetzt wird's echt Das knifflig. Gebot liegt bei 110.000 Euro. Ja, wer A sagt, muss auch B sagen. Diesem Gebot Keine Sorge. Du bist im Nuder raus. Das hoffe ich. Scheiße, jetzt treibe ich den Preis wahrscheinlich in die Millionen, weil ich zu blöd bin. Weil ich zu blöd bin, um das jetzt aufzukriegen. Bei 150.000 sind wir schon. Scheiße. Muss doch was schon. Ja, einen Moment. Oh Gott. Ich glaube, 170.000 Euro sind wir schon. 180.000. Oh, Ochs das Ding auf, bevor der Sully stirbt wegen dem Scheißding. 190.000. Jetzt. Okay, Jungs, bin am Schalter. Bereit? So bereit wie noch nie. Victor? Sekunde noch. Der Gentleman bietet 200.000 Euro. 200.000. Okay. mit Köpfen. Grazie. Das Gebot liegt bei 500.000 Euro. Möchte der Gentleman erneut bieten? Hast mir kurz Angst gemacht, Victor. Dachte schon, ich muss dich kalt machen. Okay, versauen wir also dem Arschloch den Abend. Sonst noch jemand? Der ist so großartig, der Sully. Zum zweiten. Und verkauft für 500.000 Euro. Jawohl. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie ruhig. Der Notstrom wird sich gleich einschalten. Joink. Es ist weg. Und jetzt weg hier. Da! Aus dem Weg! Haltet ihn! Hey, haltet den Kerl auf! Was tun Sie denn? Sie lassen ihn entkommen! Sprechen Sie! Paris. Gut. Da kommen wir jetzt nur noch mit Waffengewalt raus. Okay, jetzt geht's ab. Dass du das Kreuz hast. 7. Licht aus. Was ist hier bei mir? Sag hallo. Wir haben in ein Hornissennest gestoßen. Der Ballsaal ist abgeriegelt und die Security bereit. Victor, wo ist der Fluchtwagen? Komm zur vorderen Einfahrt, den Scheinwerfer nach. Ich hol den Wagen. Okay. Sully ist noch rausgerutscht. Der Sam hat's kreit sich noch schnappen können. Das ist der beste Dieb, den wir hier haben. Und tja, der Nate ist der Allround-Assi. Jetzt muss ich nur noch raus. In Anführungszeichen nur noch. Oh, scheiße, nee. Das war... Genau das war das. Dumm, knödel. Zum Glück ist das mal nicht so Todesmusik. Ich hätte kotzen können, wenn... Kreuz hast.
Der heilige Dismas ist bei ihm. Abgeriegelt die Security bereit. Victor, wo ist der Fluchtwagen? Komm zur vorderen Einfahrt, den Scheinwerfer nach. Okay. Hol den Wagen. Okay, jetzt probieren wir nochmal was anderes. Probieren wir es nochmal hier rum. So können wir nämlich auch rumwurschteln. Der heilige Dismas, Anna. Ach ja. Okay, ja, okay, da wäre ich genauso gelandet wie hier. Na gut. War jetzt kein großartiger Unterschied, aber du kann ich rüberhupsen. Den Sprung schaffe ich. Das bricht. Aber das ist noch so ein Wurstelkönig. Bei Gefahr entdeckt zu werden, fühlt sich die weiße Bedrohungsanzeige. Okay. Gelb bedeutet, die Gegner untersuchen, was sie zu sehen geglaubt haben. Halten sie sich aus dem Sichtfeld von Gegnern heraus, um getarnt zu bleiben. Springen. Zum Springen L gedrückt halten. Linker Joystick und X drücken. Okay. Oh Jesus. Jetzt macht's Spaß. Ja, irgendwas wie ich, das werden sie schon sagen auf Italienisch. Das ist auch so ein wunderbarer Spruch zum Fluche Italienisch. Gibt auch extra... Uah. Tschüsseli. Ding dong dee. Au. Ja, das ist kein schöner Tod. Aber es geht schnell. Ja, Italienisch ist definitiv ein wunderbarer, hervorragender Spruch zum Fluche. Und es gibt sogar extra Wörterbücher. Fluchen auf Italienisch. Großartig. Ich glaube, da drüben müssen wir hier. Okay, das war M und der Sprung nicht gepackt. Das ist aber klar. Ihr kennt ja mittlerweile Uncharted bei Yankee. Und Uncharted bei Yankee heißt, ich sterbe des Öfteren bei Kletterpassage. Das ist mal wieder so Kletterkammer-Sutra für Masochisten, was wir hier betreiben. Ich plane, diese Leiche im Ozean zu versenken. Uah. Nate. Das war jetzt so lauter Panikreaktion. Scheiße. Ja, ja. Hinweis. Okay, jetzt haben wir wenigstens... haben wir wenigstens ein Ziel vor Ara. Das ist doch schon mal nicht schlecht. Genau. Mindestens. Ja, das war mir schon klar, dass ich dort irgendwo hin muss. Aber... wir müssen warten, bis die da fertig geguckt haben. Können wir möglicherweise hier auch noch rumwurschteln. Da ist es so vielleicht ein bisschen einfacher, nicht entdeckt zu werden. Und? Nate. Dann spring doch. Ach, Kerl, dann spring doch. Ach, nein. Ach, Nate. Es macht alles keinen Spaß mit dir. Scheiße, Gedrecke. Okay, die sind schon gewarnt. Okay, jetzt sind sie es nicht mehr. Okay. Waschen wir mal dort hier. Und jetzt aber... hoppla, ja. Jetzt aber hoppla. Da ist keiner, aber da gegenüber ist einer. Und da müssen wir rüber waschen. Wenn der Scheinwerfer-Spot fort ist. Ja. Okay. Was wäre nicht schlecht? Ich habe verstanden, Wachen wären auch nicht schlecht, aber ich glaube nicht, dass er das gemeint hat. Oh, fuck. Okay, die sehen mich nicht. Boah, ich bin gerade echt arg gespannt. Okay, jetzt sehen sie mich nicht mehr. Ist fix. Aber ganz fix. So. Worum jetzt? Wahrscheinlich dort rüber, ne? Springen. Ja, wir probieren es so gut wie möglich heimlich zu machen. Okay, das ist einer von den Scheinwerfer. Da aber sind sie. Warte, bis der Scheinwerfer wieder fort ist. Und dann do hier Wurstler. So, okay, das klappt ja noch irgendwie ganz gut. Bis die was rausgefunden haben, sind wir wahrscheinlich über alle Berge. Okay. Das hohe Gras. Okay, einfach loslassen, um sich zu ducken. Mach's gut.
Und weg. Hat er Waff? Oh, warum hat er keine Waff? Dann machen Sie es gut. Und tschüss. Arrivederci. Schade. Schade, dass die Typen keine Waffe haben. Ja, das ist definitiv riskant, die Aufgabe hier. Also, das ist nichts für Anfänger hier. Also, so generell der Bruch, den sie da geplant haben, das ist noch heftiger als das türkische Museum in Uncharted 2. Okay. Aha. Einzelne Gangster fahren anscheinend schon fort. Tja, das war wohl wirklich die Auktion Platze gelost und anscheinend jede Menge Kohle für die Leute Flöte gegangen. Für die Betreiber von hier allem. Okay, wir wascheln jetzt mal dort hoch. Ja, niente. Ich habe auch vor, dass niente bleibt. Zumindest, dass sie mich entdecken. Wow, Mann, arg spannend wie noch was. Und jetzt hat. Okay, wo bin ich jetzt? Ist gut. Niemand hat mich genau gesehen. Ich mache einfach auf cool und spaziere direkt hier raus. Okay. Also offensichtlich haben sie auch die ganze Sicherheitsvorkehrungen sei gelost. Da haben wohl ein paar Leute Poker gespielt, wie ich sehe. Ach ja, vielleicht haben sie Texas Hold'em gespielt, vielleicht haben sie auch Saloon Poker gespielt und sich gegenseitig ins Gesicht geschossen, wenn einer ansatzweise auch nur betrogen hat. Wer weiß es? Ach ja, ach ja. Aber Uncharted, ich habe es im letzten Teil gemerkt wieder, habe ich 29 Minuten lang gespielt. Das ist so ein Spiel, du vergisst mal schnell die Zeit, finde ich. Also Uncharted 4 ist wieder so ein Spiel, du kann mal total drin versinken. Herrlich, ich liebe so Spiele, wo man drin versinken kann, wo man nicht die Minute zählt, sondern wo man ewig drin hocken kann. Und es fühlt sich an, als hätte man nur 5 Minuten gespielt und dabei ist schon eine halbe Stunde vorbei. Großartig. Ich liebe so Spiele. The Last of Us war genauso. Ich lieb's, wenn man in so eine Welt versinken kann, so richtig eintauchen kann. Ups. Scusi. Sie dürften gar nicht hier sein. Oh, Sie aber auch nicht. Ich sag Ihnen was. Ich sag's keinem, wenn Sie es keinem sagen. Sie haben etwas, das ich will. Und Sie werden es mir geben. Wirklich? Tja, das schmeichelt mir, aber ich bin leider vergeben. Sehen Sie? Wenn Sie mich jetzt entschuldigen. Ja! Oh, nee, Mann. Ich bin nicht in Stimmung für Spielchen. Geben Sie mir das Kruzifix. Lady, Ihr Glück, dass ich ein Gentleman bin. Sonst würde ich... Ach nee, hör doch auf, das ist eine dappische Kuh. Jetzt klopfst du doch halt zusammen, wenn die anfängt. Okay, gut. Ich bin auch kein Frauenschläger, aber in so einem Fall darf man sich wehren. Ich will das nicht tun. Na, dann zeigen Sie mal. Ja. Ich kann's nur vollziehen. Na los, Nathan Drake. Ich mein, ja, man schlägt keine Frau, aber wenn die so schon anfängt, dann darf man sich durchaus auch wehren. Jesus, und was das für Kampfsau ist. Jesus. Her mit dem Artefakt. Wissen Sie, wie viele Artefakte ich schon gesammelt habe? Sie müssen sich genauer ausdrücken. Dann will ich das mal verdeutlichen. Alter. Jetzt machst du schon fertig. Also ich bin kein besonders großer Fan von ihr. Nicht, weil sie tough wie Fra ist oder so, aber ich bin einfach kein Fan von solcher Aggro-Mannsweiber. Mann, ich meine, die Elena ist ja auch tough und trotzdem weiblich, aber ich mag so Mannsweiber irgendwie nicht. Sie sind keine Chiropraktikerin. Sie können echt nicht passieren. Was Sie da machen, ist überhaupt nicht gut für meinen Rücken. Halt, gut. In meiner Gesäßtasche. Und schlachere Buch auf die Schnauze, ja, oder so. Alter. Und fort. So. Gut, also die mag ich jetzt schon mal nicht. Das steht fest. Am Wagen, wo zum Teufel steckt ihr? Ich habe deine Freundin Nadine Ross kennengelernt. Das ist entzückend. Also hier draußen herrscht totales Chaos. Die versuchen es einzudämmen. Aber alle drehen durch. Ich will ja nicht drängeln, aber beeilt euch, verdammt. Nathan, wo steckst du? Gute Frage. Und du? Am Ballsaal. Such nach diesem runden Schild. Es liegt auf dem Weg.
Okay. Okay. Gute Nachricht, ich habe eine Knarre. Bis gleich. Gut. Das ist schon eine gute Nachricht, ja. Wäre es ein Typ gewesen, wäre es irgend so ein Arsch, hätte er dann gesagt. Und bei einer Frau ist es reizend, wenn sie ihn verdrischt. Naja, also wie gesagt, ich bin jetzt schon kein großer Fan von der Nadine Ross, muss ich sagen. Mal gucken, ob die sich noch ändert im Laufe der Zeit, aber bisher bin ich absolut kein Fan von ihrer. Das ist eher für mich wieder die Sparte toughes Manns-Vibe und sowas mag ich irgendwie echt nicht. Ich mag starke, toughe Frauen, aber nicht, wenn sie so mannsweibisch drauf sind. Na toll. Okay, sehr gut. Nathan! Fang! Halt, was? Oh Gott. Ja, da bin ich auch nicht so besonders gut in so einer Situation. Okay, ich habe doch gewusst, dass wir uns rausschießen müssen. Das war doch klar, wie Chianti. Alles klar? Ja, ich häng nur so rum. Von hier aus komme ich nicht zu dir. Kommst du runter? Ah jo. Ja, glaub schon. Okay, wir treffen uns in der Einfahrt. Geh einfach Richtung Ballsaal. Okay, bis gleich. Ich weiß ja auch, wo das liegt hier, Ballsaal. Keine Ahnung. Also, ich war ja auch der Architekt von dem Laden hier. Weiß ich natürlich sofort, wo sie geht. Ich sitz hier fest. Okay, die Aegis-Munition haben wir wieder. Weg führt durch den Ballsaal. Du hast gesagt, er ist abgeriegelt. Okay, so kann ich ihn markieren. Haben sie ihn geräumt. Dann auf zum Ballsaal. Verstanden, Nathan? Ja, verstanden. Gut, einer weniger. Und jetzt der, den ich markiert habe. Komm schon. Das ist nicht so gut. Warte mal. Vielleicht kriege ich es von do besser, ja. Sehr gut. Okay, da muss ich sowieso rum, denke ich. Oh Mann, aber gerade noch so. Das war ein hundsmiserabler Sprung gerade. Boah, da kenne ich besser was von dir, Nate. Definitiv. Okay. Aegis-Munition nehmen wir auch wieder. Eigentlich witzig, weil Aegis ist das mythische Schild von Zeus und ja, von Zeus, aber teilweise, glaube ich, auch von Athena. Ja, genau. Von Zeus und Athena ist das mythische Schild. Und da kommt auch der Begriff her, unter jemandes Ägide stehen. Von dem mythischen Schutzschild. Jason hat es einmal ganz kurz besessen. In der griechischen Mythologie Hinweis. Gehen Sie zum Ballsaal. Ausgezeichnet. Natürlich mache ich das. Aegis-Munition ist aber leider schon voll. Finde ich irgendwie sehr ironisch, dass eine Waffe jetzt Aegis du heißt. Zack. Und fort. Egal, wenigstens einer habe ich lautlos gekillt. So. Das musste jetzt sein. Die Munition holen wir uns auch noch. Oder jemand eine Langwaffe? Oder nur Pistole? Ich glaube nur Pistole. Und. Komm her, du. Lakaffe. So, habe ich dich. Wo ist denn der andere Lakaffe? Da aber. Okay, ja. Man hört's Blut richtig spritze in der Ausgabe von Uncharted. Geil. Einfach nur geil. Es macht tierisch Fun. Und ich habe mich so auf die Schussszene wieder gefreut. Na, tschüss. Du, ach, Freundchen. Oh, hier hat jetzt aber jemand eine Langwaffe. Was? El Diabolo? Halt die Gosch. So, was haben wir denn da? Ah, eine Fossa. Okay. Fossa R81. Das ist wohl eine Maschine Pistole. Na, nochmal. Hoppla. Ups. Uiuiui, okay, also auch Granate gibt's hier wieder. Sehr schön. Oh. Hallo. Sehr schön. Aber die mag ich nicht. Ich mag bei der normalen Handfeuerwaffe bleiben, nicht bei der Maschinenpistole. Die ist immer irgendwie immer ein bisschen zu... Ja, ich mag sie einfach nicht so gern. Ich habe lieber Maschinengewehr als Langwaffe. Okay, von hier aus wahrscheinlich von dort rüber, ja.
Okay. Oh Mann, es sind noch genug da anscheinend von den Gangster. Fast bei Balsa. Okay. Wo ist unser Lamborghini Fasta Rossa? Fest! Du musst mir helfen! Ich komme, Sam. Okay. Sam muss ich jetzt auch noch helfen. Na gut. Ach Gott, ach Gott. Moment, da ist irgendwas. Okay. Da kann ich hochwascheln. Ah, nee, kommen wieder Knechte gewackelt. Gucken wir mal, ob wir das nicht so lösen können. So. Einer wenigstens kaputt. Das ist doch schon mal was. Eine Para, okay. Was kann die? Ich sollte mal in Deckung gehen. Okay. Hier noch ein Selbsterhaltungstrieb. Was ist dann die Para Kaliber 45? Probieren wir die doch einmal aus. Mhm. Knallt auch ganz ordentlich. Und? Was bist? Knetete Körper. Kommt nicht. Okay, die hat auch ein bisschen mehr Munition, aber scheint wohl ein bisschen schwächer zu sein, schätze ich. Da ist noch einer. Okay, und... Da, komm schon. Scheiße, der knallt mich hier ab. Gnadenlos. Nee. Das ist nicht so gut mit der automatischen Hilfe dann. Solche Situationen. Wirklich nicht. Da brauche ich den richtigen Stand. Ist vielleicht gar nicht mehr so verkehrt, wenn ich nicht einfach mal selber schieße, wie ich Bock drauf habe. Ich glaube, ich nehme wieder die Aegis-Ach. Ich glaube, die ist mir echt lieber. Okay, hoch. Irgendeiner waschelt hier noch rum, habe ich das Gefühl. So, dort hier wird Bogen. Wo? Okay. Da hinten scheint auch das Sam noch zu sein. Und da ist noch unser Kumpel hier. Na. Okay, ich mache mal im Nahkampf fertig. Ah, okay, du bist. Ich mache im Nahkampf fertig. Ja, buona notte. Gute Nacht. Oder gute Nutte. Okay. Steht aber Amos, Sarah, es ist definitiv die Zeit wieder Kummer, dass ich meinen Cut mache an der Stelle. Und wir sehen uns dann morgen wieder zu Let's Play Uncharted 4 Thieves End auf Pelzig. Also machen's gut und bis morgen. Euer Yankee.